Also zum vierten Mal. 0,1% ergeben 1 Promille. 0,1% Sind 1 Promille. Das heißt, 0,1 ist eins. Das heißt, wie viel Promille brauchst du für ein ganzes Prozent? 0,03. Salut zusammen und herzlich willkommen zum Video am Gampel Open Air mit nicht ganz so schönem Wetter wie das letzte Jahr, dafür mit einem sehr schönen Begleiter. Robin von der Schweizkiste, hallo zusammen. Hallo. Ja, der Robin kennt ihr sicher, wenn nicht, oder falls ihr auch Interesse an seinen Shirts habt, es ist unten alles verlinkt und jetzt geht's los. Wir sind hier am Open Air Gampel. In welchem Kanton sind wir da? Im Wallis? Ja, was ist denn so schlimm an dem? Hättest du es auch gewusst? Natürlich. Kanton Wallis, ich bin nicht behindert. Okay, das finden wir jetzt dann aber raus. Was ist denn deine Nachricht an die Walliser, so von einem waschechten Glarner? Trinkt einmal ein rechtes Bier. Weil es ist nur die Pfütze, was die da haben. Es ist nur, das ist fast eine Kriegserklärung. Ja, muss ehrlich sein. Das sind geile Siechen. Die Aprikosen haben sie auch. Okay, sehr gut. Walliser, mach eine Party am Open Air Gampel. Es ist nur eines im Jahr und mach eine Party. Party ist Leben, Party ist live. Wie viel Promille hast du? Ja, zu viel. Weiß auch nicht. 1,5, 2 oder so. Also du hast 1,5 Promille, wie viel Prozent? Was? Jetzt ist meine Frage, wie viel Promille hast du intus? Ich weiß auch nicht, 4,2. 4,2 Promille! Ja, es Dann würde ich gerade mal einen Arzt hier anrufen. 2 Promille, viel mehr habe ich nicht. Du hast 2 Promille, wie viel Prozent sind das? Prozent ist ein Hundertstel. 200. 200! Okay, das heisst, du hast auf 1 Liter Blut hast du 2 Liter Bier intus. Mag ich Banane, ja. Okay, etwa einen. Ja gut, 0,7 Promille, wie viel Prozent sind denn das? Ich gebe Ihnen keine Auskunft. Nein, das kann ich nicht. Sorry. Also, dann fangen wir doch ganz basic an. 1 Promille ist ein Zehntel Prozent. Und jetzt hast du 0,7 Promille. Wie viel Prozent sind das? Ist das eine Fangfrage? Nein, das ist keine Fangfrage, das ist einfach eine Nachkommastelle hinterrutschen. Das heisst, von 0,7 wird... 0,07? Ja, geht doch. Ja, 0,5. 0,5. Okay, das ist 0,5 Promille Intus. Das heisst, du hast wie viel Prozent Intus? 50? Nein! 0,7 Promille hast, jetzt ist die Frage, wie viel ist das in Prozent? 70%? 70%, das wären 700 Promille. 7%. 7% wären 70 Promille. Ah nein, das kann gar nicht sein. 6%. Wieso 6%? Ein Bier hat etwa 6. Ah nein! Aha! Weil ein Bier 6% Alkohol hat, hast du nachher 6% Alkohol im Blut. Und wenn du ein Whisky mit 42% Alkohol trinkst, hast du nachher 42% Alkohol im Blut. Ein paar Rechenaufgaben für dich. Ja. Von Okay. dem habe ich nicht gewusst. Ja gut, also, ja, das ist nicht so schwierig. Du fährst 120 auf der Autobahn und du musst 120 Kilometer fahren. Wie lange brauchst du für das? Ich lerne heute mich normalerweise, weiss ich sowas. Und wieso weißt du es denn jetzt nicht? Ein bisschen viel Promille. Du kaufst eine Wurst für 3,50 Franken, aber du hast nur 50 Räppler dabei. Wie viel 50 Räppler gibst du aus? Ja, keine, weil ich ja keine Wurst kann kaufen. Was ist, was, hä? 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 Was gibt 4 plus 3 mal 2? Was nochmal? 4 plus 3 mal 2. 7 mal 2. 4 plus 3 mal 2. Punktwurst, wie sagt man da? Oh, doch noch. Okay, mit 3 Promille weiss man das noch. Super. Wie viel war die Frage? Okay, die Frage, das vergisst man natürlich mit so viel Promille, das ist klar. Was ist denn 4 plus 3 mal 2? Ah, Punkt vor Strich. Oh! 11. Habt ihr schon mal von Punkt vor Strich gehört? Esel, du. Ich Esel, ich bin das Arschloch, weil ich sie in Mathe-Test. Aber was heisst Punkt vor Strich? Dass du Punkt zuerst musst rechnen vor Strich. Sensation. Wow, du, hey, Sherlock, du. Also dann ist es 17. Nein, keine Ahnung. Nein. Nein. Einfach nicht. Jetzt würde ich aber gleich gerne noch, dass du mir zeigst, dass du nicht betrunken bist. Ja. Ja. Kannst du das? Ja, sicher bin ich. Kann ich das beweisen? Ich bin stolz drauf. Also, Radler. Auf einem Bein, Kopf hinter Augen zu. Okay. So schlecht. Der Schwanz zieht hingere. Kannst du den Zuschauern beweisen, dass du nicht betrunken bist? Nein. Nein, eindeutig nicht. Kann er in dem Fall nicht. Also in dem Fall, das heisst, du bist betrunken. Jawohl. Bitte beweis mir, dass du nicht besoffen bist. Fischers Fritz, Fisch, Scheiße an. Fischers Fritz, Fisch, Fisch. Alter, ich auch nicht. Wir sind besoffen. Bitte sagt mir mal ein Gedicht vor. Okay. Obwalden ist hier, Obwalden ist da, Obwalden ist auch kein ganzes Jahr. Obwalden ist sexy, Obwalden ist geil, Obwalden geht heute Abend steil.